Es ist einer dieser Tage Und wieder, wieder, wieder fühl ich nix Und wieder, wieder, wieder fühl ich nix Drop Und wieder, wieder, wieder fühl ich nix Das hab ich mir heute erst gegeben von Bossa, das Lied Gentleman und Bossa Das letzte, was ich von Gentleman gehört habe, war der Track mit Luciano und noch jemandem Was sie auf dem Teufelsberg in Berlin gedreht haben Da wollte ich auch was drehen Hab allerdings keinen Kontakt herstellen können Zu jemandem, der mir die Drehgenehmigung gibt Da hat Gentleman gerappt Und das war für mich somit das erste Mal, dass ich ihn gerappt Dass ich ihn rappen gehört habe Und das auch noch auf Deutsch Das war für mich sehr positiv Ich bin gespannt, was hier passiert, Digga Let's go Boah, das ist Digga Ich sag dir, das ist auch Ja, es ist wieder das, was ich bei jedem zweiten Ding sag Es ist auch nicht unbedingt meine Mucke Aber ich achte halt auch auf so Dinge Wie klingt so der Beat oder so Und ich finde, die Drums klingen hier so nice, Digga Das ist so schön abgeschmeckt Das klingt direkt nice, Digga Der Beat ist auch so auf Bisschen auf Dancehall Bisschen, ja doch Dancehall angelegt Nicht meins, aber ich finde es trotzdem voll nice gerade irgendwie Blasrauch aus der obersten Etage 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 Kein Kopfhauen aus Timeout, will keine Telefonate Geil Das ist nice, Digga Das ist voll fett Nice, Alter Es ist auf jeden Fall Das ist auch, wisst ihr Bei Gentleman ist es ja auch so Der singt ja schon immer so Das ist jetzt nicht so, dass ich hier sage Wow, schon wieder so ein Rumgejaule Im bösen Sinne gesagt Das ist jetzt ein Rapper, der noch nie in so einer Melodie gesungen hat Und jetzt einfach so singt mit Autotune untermalt Hätte ich wahrscheinlich gesagt Digga, was ist denn das halt schon wieder Aber das fand ich jetzt echt fett, Alter Wieder einer dieser Tage Wieder einer dieser Tage An dem ich mich frage, wie viel Zeit ich noch habe Einer dieser Tage An dem ich mich frage, wie viel Zeit ich noch habe Zeit ich noch habe Einer dieser Tage Hat eine Silbe mehr als Zeit ich noch habe Einer dieser Tage An denen ich mich frage Wie viel Zeit Ich hatte halt noch eine Silbe rein Ich bin da so ein perfektionistischer Bauer, Alter Einer dieser Tage An denen ich mich frage, wie viel Zeit ich hier noch habe Hätte ich gesagt An denen ich mich frage, wie viel Zeit ich hier noch habe By the way, muss ich sagen, sein Outfit Ist mein Bild weg? Ich finde sein Outfit, sowohl das als auch davor mit dem Pelz Wirkt irgendwie nicht ganz authentisch, muss ich sagen Ich weiß nicht, ob das irgendwie auf Funny angelehnt sein soll Aber finde ich irgendwie Nicht so passend Mal wieder einer dieser Tage An dem ich mich frage, wie viel Zeit ich hier noch habe Frau ist nicht mehr da, doch mein Auto hat Massage Meinem Mut schwarz-weiß, wie die 30er Jahre Nice Meinem Mut Meinem Mut schwarz-weiß, wie die 30er Jahre Das fühle ich zu 100% Schwarz-Weiß Oben, unten, links, rechts, hoch, tief Das ist mein Denken Mein Therapeut hat früher zu mir immer gesagt Jannis, es gibt nicht nur schwarz und weiß Sondern dazwischen liegen 333 Krautöne Was er mir damit sagen will ist Sei nicht immer, äh, äh, wie sagt man Tief, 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 trüb bedrückt Sagt man das so? Oder himmelhoch jauchzend Also sei nicht immer nur hops, hopp oder topp Sondern sei auch einfach mal gelangweilt Und sei einfach mal neutral, so, ne Und nicht immer diese Ausschläge, dieses Launische Nahezu schon fast Bipolare, so, ne Deswegen fühle ich das, äh, äh, komplett Und auch die Aussage Frau ist nicht mehr da, doch mein Auto hat Massage Finde ich irgendwie auch voll fett, Alter Ich hab irgendwie, äh, hab mich aufgehängt hier in meinem Chat Oder was ist hier los? Frau ist nicht mehr da, doch mein Auto hat Massage Daimler Suite, Miami Man muss auch sagen, 30er Jahre Äh, deswegen hat er Zeit, ich noch habe Und nicht Zeit, ich hier noch habe An der zweiten Zeile Deswegen hat er Zeit, ich noch habe Fünf Silben genommen Bei 30er Jahre Er kommt mit einem A-A-B-A-Reimschema Und 30er Jahre Hättest du keine Silbe mehr hinzunehmen können Was ich auch auf einer dieser Tage Auf was sechs silbiges Reim 30er Jahre Zeit, ich noch Deswegen macht es auf jeden Fall Sinn Weil die Zeile Weil der Reim am Ende der zweiten Zeile Dann passt mit dem Reim am Ende Der vierten Zeile Stimmt, me friendles 30er Jahre Winter in Berlin Bin im Hyatt in der Diner Suite Sommer dann in Hamburg In Hamburg auf dem Boot wie in Miami Miami Ist schon lustig, wie die Zeit verfliegt Von 4, 5, 1 Zur S-Klasse in Ivory Egal ob Wie die Zeit verfliegt Die Zeit fliegt wie auf Armband Ich versuch den ganzen Kummer hier zu vergessen Die Zeit fliegt wie auf Armbanduhren von Stuba dessen Egal ob braun, grün, gelbes Papier Ohne dich wär ich längst nicht mehr hier Nice vorgezogener Reim Es geht um alles gewinnen Und am Ende verlieren doch Doch die Welt gehört dir Nice eigentlich Das hat irgendwie grad ein bisschen Biggie-Vibes, Alter Oh, was in der Tage Kein Kopf Oh, jetzt kommt er, warte mal so kurz was hinschreiben Ich kann am Ende der Straße halt die Leiter sehen Geh darauf zu, doch muss alleine gehen Midnight bin high, muss mir eingestehen Midnight bin high, muss mir eingestehen Schöner Binnenreimen Midnight bin high, muss mir eingestehen Verliere das Gefühl, wie die Zeit vergeht Feeling kommt mir bekannt vor Viele fragen keine Anbar Unterwegs doch bin Die Augen werden schwerer Fade-Away Die Augen werden schwerer Fade-Away Musst du weniger Tüten rauchen in der Midnight Verliere mich auf der Memory-Lane Verliere mich auf der Memory-Lane Das ist eine schöne Zeile, die geht, die Memory-Lane Bin low, swipe, go, blast, rauch aus der Obersten Etage Bei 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 hey das hat mir gefallen das hat mir gefallen da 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 aus der obersten etage das hat mir gefallen das hat mir gefallen